Jung und dynamisch, leistungsstark und sportlich, anspruchsvoll und teuer. Das sind die wesentlichen Attribute der sogenannten Kompaktklasse. Mercedes mit den 190ern und BMW mit der Dreierreihe teilen sich bisher diesen lukrativen und ständig wachsenden Markt. Mit dem neuen Audi 90, einer aufgewerteten Variante des Audi 80, will nun der VW-Konzern in diesem Marktsegment Fuß fassen. Denn es verspricht nicht nur gutes Image, sondern auch guten Gewinn. Wir testen den Audi 90 als 2,3e für 36.500 Mark. Als unmittelbare Konkurrenten treten an der BMW 320i für 32.500 Mark und der Mercedes 190e 2,3 für 38.075 Mark. Alle drei mit geregeltem Katalysator, also wirklich umweltfreundlich. Das Styling des neuen Audi 90 folgt dem Zug der Zeit. Glatt und rund, mit viel Glas über der Gürtellinie. Sein Luftwiderstandsbeiwert kann sich daher sehen lassen. Er beträgt 0,31. Schlechter schneidet in diesem Punkt der Mercedes ab, mit einem CW-Wert von 0,34. Der konservativer gestylte BMW bringt es nur auf 0,37. In der Praxis hat konsequente Aerodynamik allerdings auch Nachteile. Aufgewirbeltes Wasser lässt die Karosserie des Audi stark verschmutzen und Regen oder Schnee fällt beim Öffnen der Türen auf die Sitze. Schlimmer aber, durch die üppige Verglasung bleibt vom Blechdach nur noch wenig übrig. Hier BMW und Audi im Vergleich. Die Insassen des Audi sind dadurch der Sonneneinstrahlung ziemlich schutzlos ausgesetzt. Da helfen auch die serienmäßige Colorverglasung und die zahlreichen Lüftungsdüsen wenig. Ein weiterer Aerodynamik-Nachteil: die stark geneigten Fensterflächen reduzieren den Innenraum des Audi im Kopf- und Schulterbereich. Üppiger Platz ist ohnehin nicht die Stärke der Kompaktklasse. Am meisten davon bietet der Mercedes. Er hat auch den längsten Radstand. Am engsten geht es auf der Hinterbank des BMW zu. Im Audi stört der etwas beengte Einstieg hinten. Nicht ideal auch die steile Rückenlehne und die stark geneigte kurze Sitzbank. Gut die konturierten Sitznischen mit eingearbeiteten Nackenstützen und die Mittelarmlehne. Im Kofferraumvolumen gibt es keine nennenswerten Differenzen. Nach VDA-Norm BMW 425, Audi 418, Mercedes 410 Liter. Der Audi-Kofferraum ist allerdings wegen seiner ungünstigen Form schlecht nutzbar. Für Werkzeug, Warndreieck oder Verbandskasten gibt es keinen definierten Platz. Das ist bei BMW und Mercedes besser gelöst. Doch nicht alle dürfen so viel mitnehmen, wie sie können. In der Gewichtszuladung führt der Mercedes mit großem Abstand. Audi und BMW bieten keine großen Reserven. Wer sich für eines dieser Autos entscheidet, darf keine Raumwunder erwarten. Zwar sind alle als Fünfsitzer zugelassen, doch würde ich in keinem eine längere Reise zu dritt auf der Rücksitzbank empfehlen. Dafür sitzt man vorne bequem, vor allem im Audi mit seinen gut geformten Sitzen. Die Kofferräume sind mit gut 400 Litern Inhalt ausreichend, aber nicht üppig. Eine Durchlade- oder Variationsmöglichkeit bieten sie allerdings nicht. Für annähernd gleiche Motorleistung bemühen die drei Kontrahenten verschiedene Antriebskonzepte.
Im Audi arbeitet ein 2,3 Liter Fünfzylinder mit 136 PS, im BMW ein 2 Liter Sechszylinder mit 129 PS und im Mercedes ein 2,3 Liter Vierzylinder mit 132 PS. Alle Motoren haben Einspritzung. Der Audi hat als einziger Frontantrieb. Die beiden anderen treiben die Hinterräder an, jeweils über ein serienmäßiges Fünfganggetriebe. Start zur ersten Fahrprüfung. 0 auf 100 Kilometer pro Stunde. Der Audi beschleunigt mit 10,2 Sekunden am schnellsten. Doch die anderen folgen dicht auf. BMW 10,3 Sekunden, Mercedes 10,5. Das sind schon sportliche Werte. Beachtlich auch die Höchstgeschwindigkeit mit ähnlich geringen Differenzen. Audi 205 Kilometer pro Stunde, BMW 203, Mercedes 200. In der Elastizität, das heißt in der Beschleunigung von 80 auf 120 im 5. Gang, schneidet der Audi deutlich besser ab als BMW und Mercedes. Audi 13,0, BMW 19,8, Mercedes 20,5 Sekunden. Der Grund für diese Unterschiede: der Audi ist sehr kurz übersetzt, dreht also ziemlich hoch. Der BMW ist richtig übersetzt, sein Sechszylindermotor aber ist im unteren Drehzahlbereich durchzugschwach. Der Mercedes hat zwar den durchzugstärksten Motor, fällt aber durch seine viel zu lange Schonübersetzung auf den letzten Platz. Im Verbrauch dagegen ist der Wagen mit dem Stern auf dem Kühler Klassenbester. Hier die im Test ermittelten Durchschnittswerte. Mercedes 10,9 Liter auf 100 Kilometer. Audi 11,9 Liter. BMW 12,5 Liter. Aber der BMW kann mit bleifrei normal betankt werden. Bei Audi und Mercedes ist dies nur im Notfall zulässig. Zur optimalen Leistung benötigen Sie bleifreies Euro Super. In der Reichweite lässt der Audi seine beiden Konkurrenten weit hinter sich. Er kommt dank seinem großen Tank mit einer Füllung 570 Kilometer weit. Der Mercedes schafft nur 500 Kilometer, der BMW muss sogar nach 440 Kilometer an die Tankstelle. Das ist bei Urlaubsreisen nicht gerade angenehm, zumal Bleifrei-Tankstellen im Ausland immer noch nicht in wünschenswerter Anzahl anzutreffen sind. In den Fahrleistungen zeigen die 3 Testwagen also keine nennenswerten Unterschiede, aber in der Leistungscharakteristik. Am besten gefällt mir der BMW Sechszylinder. Er läuft seidenweich und spritzig, muss allerdings in den Gängen hoch gedreht werden. Ebenfalls sehr kultiviert läuft der Vierzylindermotor des Mercedes. Seine Stärken liegen im unteren Drehzahlbereich. Etwas rau, aber dafür sehr agil gibt sich der Fünfzylinder des Audi. Er ist akustisch stets präsent, was man auch bei den Geräuschmessungen merkt. Außen und innen ist der Audi am lautesten. Innengeräusch bei Tempo 130, 75 dB A, gefolgt von BMW mit 73 dB A und dem leisen Mercedes mit 72 dB A. Zusammen mit dem Innengeräuschpegel bestimmt die Federung den Komforteindruck. Auch in diesem Punkt ist der Mercedes nicht zu schlagen. Seine Federung ist optimal abgestimmt, nicht zu weich und nicht zu hart. Der Aufbau kommt selten ins Schaukeln. Der etwas weicher ausgelegte Audi macht vor allem bei schneller Fahrt und langen Wellen unangenehme Bewegungen, was den Komforteindruck beeinträchtigt. Auch die sehr weiche Motor- und Getriebeaufhängung führt bei welliger Fahrbahn zu Schüttelbewegungen. Straffer, aber auch weniger schluckfähig ist das BMW-Fahrwerk. Es kommt einer sportlichen Fahrweise am meisten entgegen, ohne dass die Insassen zu harte Stöße erdulden müssen. Das macht sich auch im Fahrverhalten bemerkbar. Der BMW ist der handlichste
und bietet mit seiner ganz leichten Neigung zum Übersteuern das aktivste Fahrerlebnis. Nicht ganz so handlich fährt sich der Mercedes. Doch sind seine Fahreigenschaften ohne Tadel. Das Fahrverhalten stets gutmütig und auch bei schnellem Spurwechsel leicht kontrollierbar. Am unhandlichsten wirkt der Audi. Seine Lenkung ist trotz Servounterstützung zu schwergängig und nicht frei von Antriebseinflüssen. Bei schneller Geradeausfahrt verursachen Bodenwellen gelegentlich Kursabweichungen. Es muss also hin und wieder korrigiert werden. Zudem untersteuert der Audi bei schneller Kurvenfahrt deutlich und hat die stärkste Seitenneigung. Außerdem drehen die Antriebsräder leicht durch. Für mich hat Mercedes den besten Kompromiss beim Fahrwerk zwischen Fahrverhalten und Komfort gefunden. Deutlich straffer, aber auch sportlicher und handlicher fährt sich der BMW. Noch nicht optimal scheint mir der Audi abgestimmt zu sein. Seine starke Seitenneigung, aber auch seine Karosseriebewegungen stören bei schneller Fahrt. Überdies wird die Handlichkeit durch die schwergängige Lenkung unnötig stark beeinträchtigt. In Sachen Ausstattung hat der Audi die Nase vorn. Wärmeschutzverglasung, Zentralverriegelung und höhenverstellbare Gurte vorne bietet keiner der Konkurrenten serienmäßig. Doch es fallen kleine Funktionsmängel auf. Die hinteren Seitenscheiben lassen sich nicht ganz versenken. Gurtschlösser stehen störend ab. Auch die Verarbeitung zeigt Schwächen wie beispielsweise die schlecht eingepasste Kofferraumverkleidung oder der abstehende Heckspoiler. Lobenswert, die voll verzinkte Karosserie erlaubt eine 6-Jahres-Garantie gegen Durchrosten. 6 rostfreie Jahre verspricht auch BMW, doch verlangt man eine jährliche Überprüfung. Die Verarbeitung ist gut. Als einziger hat er die hinteren Gurtschlösser vorbildlich untergebracht. Seine Ausstattung ist indessen karg. Sogar die unbedingt empfehlenswerte Servolenkung muss extra bezahlt werden. Der hervorragend verarbeitete Mercedes hat diese zwar, dazu noch als einziger eine Leuchtweitenregelung der Scheinwerfer, Nebellampen und Gurtstrammer. Aber alles, was darüber hinausgeht, kostet extra Geld, meist nicht wenig. So lassen sich alle 3 Hersteller ihre sicherheitsspezifischen Zusatzausstattungen ziemlich teuer bezahlen. ABS kostet bei Audi 3.075 Mark. Bei BMW 3.355 Mark. Und bei Mercedes 3.166 Mark. Und der im Falle eines Zusammenstoßes so nützliche Airbag kostet 2.400 Mark bei BMW und 2.348 bei Mercedes. Billiger ist das Pro-Content-Sicherheitssystem von Audi für 983 Mark, das beim Frontalunfall das Lenkrad zurückzieht und die Gurte strafft. Dennoch, von freiem Wettbewerb ist bei den Ausstattungsaufpreisen nichts zu spüren. Wie steht es um die Wirtschaftlichkeit? Der billigste in diesem Test, der BMW, hat auch die niedrigsten monatlichen Unterhaltskosten. Auch sein jährlicher Wertverlust ist am geringsten. Audi und Mercedes rangieren etwa gleich in Sachen Unterhaltskosten und Wertverlust. Doch wenn es ans praktische Verkaufen geht, lehrt die Erfahrung, ein gut gepflegter Mercedes bleibt selten lange stehen. Und sein Preis als Gebrauchter übertrifft den seiner Konkurrenten oft beträchtlich. Audi 90 ist sicher ein sehr gutes Auto, aber er hat es schwer im Kreis so renommierter und auch ausgereifter Konkurrenten. Seine Fahrleistungen sind zwar die besten,
Doch leidet die Karosseriefunktionalität unter der übertriebenen Aerodynamik. Auch bei den Fahreigenschaften konnte ich keine Vorteile gegenüber den hinterradgetriebenen Konkurrenten feststellen. Bleibt der Preisvergleich. Der BMW kostet 2000 Mark weniger, der vergleichbar ausgestattete Mercedes 2500 Mark mehr als der Audi. Mir scheint, mit dieser Preispolitik hat Audi etwas zu hoch gepokert.